Also ich lebe da im dritten Bezirk in der Nähe von der Stadionbrücke beim Donaukanal. Es ist wirklich das Paradies hier. Wir haben auch wunderschöne Sonnenuntergänge. Manchmal sieht man auch einen Stern oder so. Es ist ein real Paradies hier in Vienna. And I don't want to go away. Sometimes it's a bit stinky from the shit of people. But it's okay. Wir haben auch wunderschöne Bäume und Landschaften. Ja, das wollte ich nicht sagen.